Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch mit Geschichten. Bist du bereit, dein Deutsch zu üben und fließender zu werden? Lass uns anfangen. Vor langer Zeit gab es einen König, der im ganzen Land für seine Weisheit bekannt war. Nichts blieb ihm verborgen, und es schien, als könnte er selbst die geheimsten Dinge hören, als kämen die Nachrichten durch die Luft zu ihm. Er hatte jedoch eine merkwürdige Angewohnheit: Jeden Abend nach dem Abendessen, wenn der Tisch abgeräumt war und niemand sonst in der Nähe war, musste ein vertrauter Diener ihm ein weiteres Gericht bringen. Dieses Gericht war abgedeckt, und selbst der Diener wusste nicht, was sich darunter verbarg. Der König nahm den Deckel erst ab, wenn er ganz allein war. So ging es lange Zeit, bis eines Tages der Diener, der das Gericht abholte, so neugierig wurde, dass er es nicht lassen konnte, es in sein Zimmer zu bringen. Nachdem er sorgfältig die Tür abgeschlossen hatte, hob er den Deckel und fand eine weiße Schlange auf dem Gericht liegen. Der Versuchung nicht widerstehen könnend, schnitt er ein kleines Stück von der Schlange ab und aß es. Kaum berührte es seine Zunge, hörte er seltsame Flüstern außerhalb seines Fensters. Er ging hin, um zuzuhören, und stellte fest, dass die Spatzen miteinander sprachen und Geschichten über all die Dinge teilten, die sie auf den Feldern und im Wald gesehen hatten. Das Essen der Schlange hatte ihm die Fähigkeit gegeben, die Sprache der Tiere zu verstehen. An diesem Tag verlor die Königin ihren schönsten Ring, und der Verdacht fiel auf den vertrauten Diener, der Zugang zu allem hatte. Der König ließ ihn vor sich rufen und drohte ihm wütend, dass er, wenn er den Dieb bis zum nächsten Tag nicht benennen könne, als schuldig angesehen und hingerichtet werden würde. Der Diener beteuerte seine Unschuld, wurde jedoch ohne Hilfe entlassen. In seiner Sorge und Angst ging er in den Hof und überlegte, wie er sich retten könnte. In der Nähe ruhten einige Enten an einem Bach und plauderten leise. Während sie ihr Gefieder mit ihren Schnäbeln glätteten, sagte eine Ente traurig: »Ich habe zu schnell gegessen und einen Ring geschluckt, der unter dem Fenster der Königin lag.« Der Diener ergriff schnell die Ente, brachte sie in die Küche und sagte zum Koch: »Hier ist eine feine Ente, bitte töte sie.« Der Koch wog die Ente in seinen Händen und sagte: »Sie hat sich sicherlich gut gefüttert und wartet schon lange darauf, geröstet zu werden.« Dann hieb er ihr den Kopf ab, und während er sie vorbereitete, fanden sie den Ring der Königin im Inneren. Jetzt konnte der Diener seine Unschuld leicht beweisen. Der König, der seinen Fehler wieder gut machen wollte, erlaubte ihm, sich einen Wunsch zu äußern und versprach ihm jede Position, die er am Hof wollte. Doch der Diener lehnte alles ab und bat nur um ein Pferd und etwas Geld für die Reise, da er die Welt sehen wollte. Nachdem sein Wunsch erfüllt war, brach er zu seiner Reise auf. Eines Tages kam er zu einem Teich und sah 3 Fische, die im Schilf gefangen waren und nach Wasser schnappeten. Obwohl man sagt, dass Fische nicht sprechen können, hörte er, wie sie über ihr miserables Schicksal klagten. Mitleid mit ihnen verspürend, stieg er von seinem Pferd und setzte die 3 Fische zurück ins Wasser. Sie waren so glücklich, dass sie vor Freude zappelten und sagten: »Wir werden dich erinnern und dir für deine Rettung danken.« Er setzte seinen Weg fort, und nach einer Weile hörte er eine Stimme im Sand zu seinen Füßen. Er lauschte aufmerksam und hörte einen Ameisenkönig klagen: »Warum können die Menschen ihre schweren Tiere nicht von uns fernhalten? Dieses törichte Pferd tritt ohne Gnade auf mein Volk.« Also nahm er einen Seitenweg, und der Ameisenkönig rief: »Wir werden dich erinnern, eine gute Tat verdient eine andere.« Der Weg führte ihn in einen Wald, wo er 2 alte Raben sah, die ihre Jungen aus dem Nest warfen. »Raus mit euch, ihr faulen, nutzlosen Vögel«, riefen sie. »Wir können kein Futter mehr für euch finden.
Ihr seid groß genug, um euch selbst zu versorgen. Aber die armen jungen Raben lagen am Boden, flatterten mit ihren Flügeln und weinten: »Oh, wir sind hilflos! Wir müssen uns selbst versorgen, aber wir können nicht fliegen. Was sollen wir tun, außer hier zu liegen und zu verhungern?« Der gütige junge Mann tötete dann sein Pferd mit seinem Schwert und gab es ihnen als Futter. Die jungen Raben hüpften zu dem Pferd, stillten ihren Hunger und sagten: »Wir werden dich erinnern, eine gute Tat verdient eine andere.« Nun musste er zu Fuß weitergehen, und nach einer langen Reise kam er in eine große Stadt. Es herrschte viel Lärm und eine Menschenmenge auf den Straßen, und ein Mann zu Pferd rief: »Die Tochter des Königs sucht einen Ehemann.« Aber jeder, der um ihre Hand anhält, muss eine schwierige Aufgabe erfüllen, und wenn er scheitert, wird er sein Leben verlieren. Viele hatten es versucht und waren gescheitert, aber als der junge Mann die Tochter des Königs sah, war er so von ihrer Schönheit überwältigt, dass er alle Gefahren vergaß. Er trat vor den König und erklärte sich als Bewerber. Er wurde zum Meer gebracht, wo ihm ein goldener Ring vor die Füße geworfen wurde. Der König befahl ihm, diesen Ring vom Grund des Meeres zu holen und fügte hinzu: »Wenn du ohne ihn zurückkommst, wirst du immer wieder hineingeworfen, bis du ertrinkst.« Alle hatten Mitleid mit dem gut aussehenden Jüngling, als sie ihn allein am Meer zurückließen. Während er am Ufer stand und nicht wusste, was er tun sollte, sah er plötzlich 3 Fische auf ihn zuschwimmen. Es waren die gleichen Fische, die er gerettet hatte. Der in der Mitte hielt eine Muschel im Mund und ließ sie zu seinen Füßen fallen. Als er sie öffnete, fand er den goldenen Ring darin. Voller Freude brachte er ihn zum König und erwartete seine versprochene Belohnung. Doch als die stolze Prinzessin sah, dass er nicht von edelstem Geblüt war, wies sie ihn zurück und sagte, er müsse zuerst eine weitere Aufgabe erfüllen. Sie ging in den Garten und streute 10 Säcke mit Hirse über das Gras. Sie sagte, morgen früh musst du sie alle vor Sonnenaufgang auflesen, und kein einziges Korn darf fehlen. Der junge Mann saß im Garten und überlegte, wie er das nur schaffen sollte. Traurig saß er da und wartete auf die Morgendämmerung, in der er seinem Tod übergeben werden würde. Doch als die ersten Sonnenstrahlen in den Garten fielen, fand er alle 10 Säcke voll, ohne dass ein einziges Korn fehlte. Der Ameisenkönig war in der Nacht gekommen mit Tausenden von Ameisen, und sie hatten hart gearbeitet, um alle Hirsesamen in die Säcke zu sammeln. Bald kam die Tochter des Königs in den Garten und war erstaunt zu sehen, dass der junge Mann die Aufgabe erfüllt hatte. Aber sie konnte ihren Stolz nicht ablegen und sagte, selbst wenn er beide Aufgaben erledigt hat, kann er mein Ehemann nicht sein, bis er mir einen Apfel vom Baum des Lebens bringt. Der junge Mann wusste nicht, wo der Baum des Lebens war, aber er machte sich auf die Suche danach, bereit, so weit zu reisen wie nötig, auch ohne Hoffnung auf Erfolg. Nach dem Wandern durch 3 Königreiche kam er eines Abends in einen Wald und legte sich unter einen Baum, um zu schlafen. Plötzlich hörte er ein Rascheln in den Ästen, und ein goldener Apfel fiel in seine Hand. Gleichzeitig flogen 3 Raben zu ihm herab, setzten sich auf sein Knie und sagten, wir sind die 3 jungen Raben, die du vor dem Verhungern gerettet hast. Wir sind herangewachsen und haben gehört, dass du nach dem goldenen Apfel suchst. Wir flogen über das Meer bis zum Ende der Welt, wo der Baum des Lebens steht, und brachten dir diesen Apfel. Voller Freude kehrte der junge Mann nach Hause zurück und brachte den goldenen Apfel der schönen Tochter des Königs, die keine Ausreden mehr hatte. Sie schnitt den Apfel in 2 Hälften und aß ihn mit ihm zusammen, und daraufhin füllte sich ihr Herz mit Liebe zu ihm. Sie lebten viele Jahre glücklich zusammen.
Tolle Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen deutschen Geschichten verpasst. Wir sehen uns im nächsten Video.